Moin Leute, ich habe vorhin gerade mit einer Person darüber geredet, über das Thema Arztbrief, und der so, ja, er glaubt, dass eine bekannte Person, die mir bekannt ist und ihm bekannt ist, wollte, dass er die Autoprüfung so schnell macht. Und ich habe ihn auslachen, aber ich habe müssen schmunzeln und sagen, du weißt aber schon, du hast noch gar nichts gemacht. Du musst die Autoprüfung, wenn du die machst, musst du zuerst einen Nothelfer machen, dann Theorie, viel Theorie lernen, wirklich sehr viel. Dann gehst du an die Autoprüfung. Und dann, wenn du Theorie bestanden hast, dann fängt erst mal der krasse Teil an mit den Fahrstunden. Du musst so viele Fahrstunden dann machen. Das ist wirklich ein langer Weg. Normalerweise gibt es immer Leute, die es schnell schaffen, die schnell fertig sind. Aber ich sage es mal so, unter Normalsterblichen vom ersten Moment von der Theorie, sagen wir, vom Nothelfer anmelden, bis die fertige Autoprüfung, safe ein Jahr. Safe mindestens ein Jahr für Normalsterbliche, oder wenn man nicht sich extrem kann in die Prüfung reinlernen kann. Schreibt mal gerne in die Kommentare, wie lange dass ihr so für eure Autoprüfung habt.